Мир всем. Запад ведь какую сейчас занимает позицию? Вот мы требуем, чтобы Россия прекратила свои учения, чтобы она отвела свои войска. А Россия как планировала, так и выполняет эти свои планы. Вот пришла пора частично завершать эти учения, они начинают возвращаться в места постоянного базирования. И Запад тут же говорит, вот, я вас уверяю, Запад, если еще не сказал, обязательно скажет. Вот видите, мы как нажали на них, как там, значит, Байден цыкнул, они сразу испугались и выполнили наши требования. Вот и все. Teile der Truppen wurden von der Grenzreserve. Teile der russischen Truppen wurden von der Grenzregion mit der Ukraine abgezogen, nicht weil Biden, Scholz und Macron Druck gemacht haben, so wie es in den Medien stand, sondern weil die Übungen abgeschlossen waren. Это торговля воздухом. Наши западные коллеги преуспели в этом весьма и весьма. Нам учиться надо таким фортелям, которые они выкидывают. Но подчеркну еще раз, мы на своей территории будем делать то, что нам надо, что мы считаем необходимым для своей безопасности. И мы отвергаем попытку наших западных коллег трактовать принципы и обязательства ОБСЕ по неделимости безопасности таким образом, что якобы они лучше знают, как обеспечивать безопасность России. Надо с этим высокомерием заканчивать. И с русофобией надо заканчивать. Нам, кстати сказать, знаете, когда НАТО расширялось в очередной раз, когда вступали туда прибалтийские республики, мы спрашивали у наших западных коллег, зачем это делается, если уже никаких угроз нет. Мы провозгласили публично, что мы больше не противники, что мы строим там какое-то общее будущее, транспарентно, вместе боремся с терроризмом и многое другое. Они нам отвечали, ну понимаете, у них вот остались фобии после советского периода. И вот эти фобии нужно успокоить, мы их примем в НАТО. И они сразу успокоятся и будут вашими добрыми соседями. Нам, кстати сказать, и про Польшу также говорили, когда Польша вступала в НАТО. Но произошло-то все ровно наоборот, поэтому способности западных кукловодов, они нам хорошо известны. И, к огромному сожалению, они прямо противоречат тому, что записано в основополагающих документах ОБСЕ. Поражения не будет. Мир всем. Eilmeldung. Die Chefs der Volksrepubliken Donetsk und Lugansk im Donbass lassen Bevölkerung nach Russland evakuieren. Denis Puschilin und Leonid Pasetchnik, Präsidenten der nicht anerkannten Volksrepubliken Donetsk und Lugansk, haben am Freitag die Evakuierung der Einwohner nach Russland angekündigt. Ihnen zufolge erteilt der ukrainische Präsident seinem Militär bald den Angriffsbefehl. Hallo und grüezi. Emmanuel Macron und Olaf Scholz vermitteln im Ukraine-Konflikt und fördern die Impotenz und Inkompetenz der EU zutage. Ursula von der Leyens große Pläne einer Friedenstaskforce lösten sich in Luft auf, wird hinter vorgehaltener Hand gemunkelt. Wir erinnern uns, Macron in Moskau, Scholz in Washington, Baerbock in Kiew und alles an ein und demselben Tag. Koordiniert, konzentriert, konstruktiv. Die neue deutsch-französische Achse steht. Das ist eine gute Nachricht nach all den Wochen, in denen die meisten europäischen Medien im Gleichklang mit den Briten und Amerikanern Panik säten und Kriegsangst schürten. Die neuen Achsenmächte wollen nun verhindern, dass aus dem westlichen Krieg der Worte ein Krieg der Waffen wird. Verschwörungstheoretiker, Querdenker und Gelbwestenträger, Macron
und Scholz? Kurz etwas Werbung. Bitte schaut euch einmal mittels Link im Video beschreibt die Funktionsweise der neuen ExpressVPN-Software an. Der TEL benutzt ExpressVPN seit Beginn des Kanals in 2017. Etliche Tell the Truth Swiss Zuschauer sind mittlerweile auch zufriedene ExpressVPN-Benutzer geworden. Anonymität und Schutz sind gerade im jetzigen Umfeld äußerst wichtig. Bei Abschluss eines Jahresabos zusätzlich 3 Monate gratis. Zurück zum Video. Der Jupiter, Präsident der Grande Nation und der Kanzler des besten Deutschlands, das es je gab, weigerten sich, einen russischen Corona-Test zu machen. Sie fürchteten um ihr DNA. Um all dem zu entgehen, ließ Scholz sogar aus der deutschen Botschaft eine deutsche Ärztin in Schutzkleidung an Bord der Kanzlermaschine, die ihn an Ort und Stelle untersuchte und den No-Covid-Status bestätigte. Der Wattebausch blieb in deutscher Hand. Aber um ganz sicher vor Ansteckung zu sein und weil Putin von der deutschen Gründlichkeit so beeindruckt war, ließ er prompt beide erlauchten Staatsdiener an seinem Lieblingstisch platzieren, wohlgemerkt in 6 Meter Entfernung. Mit anderen Staatsoberhäuptern saß Präsident Putin hingegen gemütlich beim Kamin. Die diplomatischen Bemühungen des Kremls auf internationaler Ebene waren im letzten Monat von Erfolg gekrönt. Ungarns Premier Viktor Orbán, der iranische Präsident Ebrahim Raisi-Kassach, der Präsident von Kasachstan Kassym-Jomart Tokayev, der argentinische Präsident Alberto Fernandez und schließlich am letzten Mittwoch der brasilianische Präsident Jair Bolsonaro. Alle waren sie nach Moskau gekommen, um sich mit dem russischen Staatschef Wladimir Putin zu treffen. Die Hauptthemen auf der jeweiligen Tagesordnung der Gespräche waren die wirtschaftlichen Beziehungen und der bilaterale Handel zwischen den Staaten. Nach Ansicht der Südamerika-Expertin und Chefin des Lehrstuhls für Geschichte und Politik der Staaten Europas und Amerikas an der Moskauer Staatlichen Universität für internationale Beziehungen, Professor Ludmila Okonjewa, ist jedoch besonders der Besuch des brasilianischen Präsidenten inmitten der Spannungen um die Ukraine und angesichts der Vorwürfe des Westens über eine angebliche Aggression Russlands in Europa ein Zeichen dafür, dass Brasilien trotz des Drucks aus Washington eine unabhängige Außenpolitik betreibt. Das seit langem vernachlässigte Südamerika wird intensiv von Russland und China umworben und alte Freundschaften werden wiederbelebt. So geht das. Ihr könnt Tell the Truth Swiss durch ein ExpressVPN-Abo unterstützen. Ich freue mich selbstverständlich auch über eure Kommentare, euren Daumen hoch, wenn ihr dieses Video teilt, den Tell the Truth Swiss Kanal abonniert und die Glocke drückt, damit ihr kein neues Tell the Truth Swiss Video verpasst. Wissen ist Macht und ich wünsche uns Frieden über unseren Köpfen. Danke und bis bald. Мир всем.